Muss ich oder du? Du! Ah, okay. Ja, sonst tust du mal schnell stoppen und nochmal starten. Nein, das nehmen wir mit. Ah, okay, gut. In dem Fall. Salut zusammen und herzlich willkommen zu einer weiteren Folge The Forest mit dem Timo, Hallo! der auf dem Bänkchen hockt und sind einfach nicht interessiert, dass wir gerade riesen Besuch haben vor der Tür wieder. Nein, eben nicht. Ja, in der letzten Folge haben wir da ein bisschen Connection-Problem gehabt. Scheint eben habe ich Internetproblem gehabt, aber irgendwie habe ich immer Internet gehabt, aber ja, egal. Jedenfalls, es funktioniert jetzt wieder und wir sind immer noch in der gleichen Aufnahmesession, also von Folge 8 bis, was haben wir jetzt für eine Folge mittlerweile? Das ist eine gute, 13, das ist eine gute Frage. Nein. 14, 15? Das müsste Folge 15 sein, meine Damen und 15, Herren. glaube ich, ja. Folge 15. Ja. Ja, mittlerweile Folge 15. Also wir haben hier fleissig Folgen aufgenommen und eben alles in einem Stück. Und ja, wir kriegen die ganze Zeit Besucher. Ja, jetzt sind sie weggegangen, so wie es aussieht. Wegen dem Tag wahrscheinlich. Die sind ein bisschen lichtscheu. Nachtaktiv, ja. Ja. Die sind ein bisschen wie Also, ich. dann würde ich mal behaupten, dass wir jetzt noch in dieser Folge sicher irgendwie es fertig bringen, dass wir noch der letzte Stützdingsbums dort fertig machen, dass wir nachher können, kann ich sagen, dass wir oben dort einfach so die obere Etage mal fertig haben, dass wir können auch mit den Pfeilen nachher dort oben runterballern. Und ich baue da die Fallen noch fertig. Das ist Oder auch noch nicht. Was ist das für ein Geräusch? Sammeln wieder fleissig Stickies, gell? Ah ja, ganz wichtig, genau. Man hat's alle Pfeilbogen gebraucht. oder beziehungsweise Pfeile sind sehr, sehr wichtig in diesem Game, haben wir jetzt mittlerweile gemerkt. Ja moin, ich habe einfach aus dem Spiel. Das kann man auch machen. Ah, wow. Und ich habe die Aufnahme verschoben. Entschuldigung, Leute. So. Jetzt das Bild weggezogen. Huch. Zum Glück habe ich es gemerkt, ich habe die ganze Folge so aufgenommen. Ja, das wäre bitter gewesen. Ah, ich nehme gar nicht auf, nein. So, liebe Leute, geht's euch gut? Habt ihr einen guten Tag gehabt? Ich hoffe, wir können euch die nicht gerade leichten Zeiten aktuell Ich will wieder einen. ein bisschen versüßen. Ah, zwei. Warte Und, mal, vielleicht greifen es gar nicht an. Ich hoffe, wir können euch ein Sie bisschen läuft unterhalten. zurück, sie läuft zurück. Weißt du, wo ich mal ein bisschen mit den Zuschauern quatschen, dann kommen die Wichser wieder. Das ist unglaublich. Und ich habe schon wieder aus dem Spiel. Was soll das Scheiß? Wie geht das? Ja, moin. Ah. Sie kommt immer wieder zu mir und läuft weg. Ja, da ist noch einer. Sie hat Angst vor mir. Ja, links von dir, Achtung, hinter dir. Oh, sie greift an, glaube ich. Was ist an mir vorbeigesäckelt? Hallo, Oh, Püppi Frau. Oh, holy shit. Ich bräuchte noch einen Baumstamm hier oder zwei. Alter, Vier. die gehen jetzt gut. Wenn sie sich jetzt nicht verpisst, gehen sie klopfen, Alter. Ja, da ist auch Oh, noch ein nein. Homie. Jetzt läuft sie weg. Ich gehe jetzt einen Baum fällen. Ich glaube, die. Hey, was ist los? Warum tapp ich immer aus dem Spiel? Oh, der andere kommt zu dir. Ja. Was drücke ich denn immer, dass ich da irgendwie? Ich weiß nicht, was du drückst. Kann ich echt mit einem Baum erschlagen? Weiß nicht, vielleicht. Alter, die Frau findet mich anscheinend recht interessant, dass sie mit mir kommt. Oh, sie greift mich an! Sie greift mich an! Er tänzelt um mich herum da. Ich habe sie auch abgeschlagen. Wow! Hey, nein, aus dem Spiel tappt! Nein! Scheiße, Oh, und du jetzt bist das Bild richtig schon wieder geschlagen. verschoben! Scheiße! Was machst denn du? Ja, ich weiß es nicht! Irgendetwas. Hey, Geschlagen. Was Er ist soll der Scheiß? Warum Er passiert lebt noch. das die ganze Zeit? Und warum verschiebt es nicht gegen hier das Bild? Ich muss das mal irgendwie. Warte mal, so. Es tut mir leid, Leute, sorry. So. Ah, beide. Oh Gott, Mann. Das ist schon Beere fressen. Zur Beruhigung. Keine Ahnung, was das ist, Mann. Warum irgendetwas, irgendwo komme ich gegen draufhauen. Scheiß Kannibalen, Mann. Wir müssen einfach so Verfallene machen, habe ich das Gefühl. Wobei, das sind halt eben, das sind ein bisschen komische Kannibalen. Das sind ja nicht so die, die so richtig stark sind. Das sind so die Wacken, ja. Nicht Die mehr verlieren. Wacken. Ja. Ich brauche noch zwei Baumstämme. Ja, ich versuche da gerade den zu fällen. Irgendwo hier muss noch einer liegen. Ich hab doch vorhin einen umgelassen. Nein, ich auf die andere Seite. Scheiße. Dort hinten liegen ja noch zwei. Rechts von dir. Ah! Wo ist der zweite? Hä? Wo sieht der noch einen? Da hinten liegt auch noch einer. Ich höre wieder einen. Ja, wo haben wir wieder einen gehört? Oh, der verfolgt die eine! Achtung, hinter dir! Ja, aber Pfauen fertig machen, ist ne fickt. Komm, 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 komm. Nein! Au! Nimm ne, nimm ne! Da kommen zwei weitere. Ich will die Pfauen fertig machen, warum kann ich nicht? Scheiße! So, ist weg. Noch einer kommt. Kommt nochmal einer. Finish. Wichser leben noch, ja. Ah, ich habe das Holz aufgenommen. Ist der Bastard hier. Weg mit dir, Mann, du kleiner Gib ihm Fisch. einen, gib ihm einen. Yeah. Einer lebt noch. Nein. Sicher? Ah, ja, okay. Da Holy fehlt shit, noch what the fuck? ein Baumstamm, aber warum kann ich ihn nicht einfügen? Ah, ich muss schnell baden. Jetzt, hier, okay. Ja. Wie mache ich das Ding scharf? Oder ist das jetzt scharf? Ich glaube, das wird immer scharf. Wow! Ah, Alter, wird immer scharf sein. Jetzt ist es nicht mehr scharf. Ja. Oh, das geht lang, bis du die Falle gestellt hast. Ja. Aber, das ist eine gute Falle. Könnte man rein theoretisch auch von der Tür her stellen. Und wenn sie an mich weißt, wenn wir sie auslösen, passiert ja nichts, aber wenn sie drin laufen. Ja, aber dann lösen wir es dauernd aus. Ja. Wir können einfach noch mehr so Zeug aufstellen. Haben wir echt das Ding fertig dort hinten? Immer noch nicht, hä? Nein, Zwei nein, das, Baumstämme. fehlt aber nicht mehr viel. Boah, jetzt windet es wieder hure. Bei Es mir windet nicht. so laut an, dass ich gerade einen Soundbug drin habe. Da liegt einfach immer noch ein Holzstamm, weißt du, er nimmt ihn nicht. Du, wie Wir schlägt brauchen, der? noch einen Stamm. Und dann haben wir mal endlich so sein Zeug mal fertig gebaut. Da hinten, wo wir vorher richtig abgeholzt haben, ist immer noch nicht gross nachgewachsen. So, fertig. Käfig ist auch immer noch leer. Ja. Da liegt auch noch ein Holzstamm. Ich glaube, ich baue noch mehr Fallen hier. Ja, also ich wollte gerade sagen, ich glaube, wir bräuchten noch mehr Fallen. Und ich schaue jetzt mal schnell noch kurz wegen dem Zeug zum Abschrecken. Wenn wir noch irgendetwas noch finden. Keine Ahnung, für was das ist und welchen Weg das. Ah, das schlägt dann so oben runter. Hm? Irgendetwas muss es ja geben. Stein, was ist Steinschwung oder was? Steinschwungfalle. Das ja. da hier. Wow, what the fuck? Drei. Drinnen liegen noch zwei. Ja, noch einer. Habe ich noch genug Sticks? Mal schauen. Ja, bin voll mit Sticks, okay. Ja, meine brennen. Ja, Hilfe, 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 Hilfe. Hey, ich sterbe noch, weil ich verbrenne eines Tages. Gut. Und die Falle ist auch schon gestellt. Ja, die ist auch schon gestellt. Ich glaube, so läuft einfach einer und rein und dann nachher zerdrückt es ihn. Ja. Aber ist gut, das ist eine gute Falle. Weil das ist keine lebendige, weißt du, hauptsächlich sie sterben gerade, dann ist eigentlich gut. Da muss Sticks ein bisschen droppen, beziehungsweise kann ich wieder schon viel. Nein, mir fehlt wieder eine Feder. Wie viel habe ich überhaupt viel? 12. Ja, ich müsste schon noch ein paar haben. Ich bräuchte schon noch welche. Ich glaube, ich konzipiere hier mal noch ein bisschen weiter. Ich habe sogar eine Idee, wie. Ja, jetzt ist es gerade zum Glück einigermaßen ruhig wieder. Ich weiß, ich habe es gesagt, es tut mir leid. Das ist unglaublich. Aber ich riskiere es gern. Ist schon wieder ein bisschen langweilig, keine Action mehr. Ah, jetzt kommen wieder Vögel, das ist gut, kann ich wieder auf Vögel abschlachten. Aber es wird, glaube ich, jetzt wieder langsam Nacht. Ah, Mann. Hätten einfach nicht, der scheiß Vogel. Du weißt schon, dass es Tag ist, also das Feuerzeug muss eigentlich nicht brennen. So. Der hat recht viel Federn gehabt, hä? Ja, sehr gut. Dann machen wir da nochmal ein paar Pfeilbögen. Ah, jetzt brauche ich schon wieder eine Feder. Es fehlt mir immer eine. Oh, Vogel, komm her. Yes. Nice, okay. Verdammtes Schlachtfeld da, ey. Das ist kacke. So. Muss es von Habe ich ein oben paar machen. Pfeile. 22 Pfeile habe ich jetzt. Aber wir müssen langsam mal irgendwie. Ich weiß nicht, ob wir noch mal zum Flüger gehen oder sonst irgendwo her, aber ich bräuchte langsam Alkohol wieder. Ja. Oder ob wir irgendwie noch mal ins Dorf gehen, ob vielleicht wieder etwas Ja, Neues einfach mal ein gespawnt ist. bisschen weiter erkunden und so. Das wäre sicher kein Seich. Das Ding ist nur. Au. Dass Ah, da wir bist du gewesen. müssen aufpassen. Wenn du da jetzt etwas hersetzt, kommt es safe auf dem Fall, 100 Pro. Und dann haben wir das Problem. Die gumpen da auf dem Fall und kommen rein. Wie meinst du? Da, die gumpen Nein, da die rauf. kommen nicht, die müssen nicht rauf. Meinst du? Ja, die gehen nicht so nach zum Wasser. Ja, Ja, weißt, aber überlegt, manchmal weißt du, was sie da, manchmal dann gehen stehen sie wir hier. da Ja, aber hier können wir ja nach wie vor stehen. Ja, aber weißt du, manchmal stehen wir eben da und sie laufen da ins Wasser rein, weil du jetzt gerade meint hast, sie kommen eben nicht ins Wasser. Aber bauen wir mal, wir sehen es dann, wir können es immer noch wegnehmen. 13 Holzstämme, scheisse. 27, weniger easy. So. Da, das Wägeli noch gebracht. Danke. So. Schnell das Zeug umhauen da. Baumharz. Den kannst du eben, glaub ich, brauchen auch für. Meine geht um. Genau. Ah, gut, perfekt. Beide Seiten sogar noch. Der Harz kannst du eben auch, glaub ich, brauchen für so Zähne an die Axt zu kleben und so solches Zeug. Was dann irgendwie wieder Dings schneller macht. Wow. An die Axt her. Also an die, die wir haben, hier, an die Ja, Feuerwehr. zum Beispiel. Ah ja, voll. Und ich glaube, dann wird sie stärker und wenn die Federn dran klebst, schneller und also, keine Ahnung. Ja, der Schaden wird höher, aber die Geschwindigkeit wird langsamer. Okay. Oh wow, das ist gar kein Baum. Ja, ich mach das jetzt einmal. Ja, wir sollten mal ein bisschen erkunden in den nächsten Folgen oder beziehungsweise in der nächsten Aufnahmesession, dass wir vielleicht mal die neue Axt bekommen. Weil es gibt auch so Ih, wie das Samurai-Schwerter irgendwie und weiss der Teufel was alles für Waffen und ich glaube, das findest du eben auch alles nur. Ich glaube, es eben noch, wow, eine neue Dings wäre schon gut, eine neue Axt, definitiv. Wo man kann kämpfen damit und gleichzeitig auch gerade Holz. Das ist halt schon einfacher als die ganze Zeit hin und her wechseln, das ist halt manchmal ein bisschen nervig. Ah, ist voll. Hä, der ist ja gar noch nicht voll. Wieso hat es mir vorher an... Aha, ja. So. Ah, Soundpack kommt wieder. Das hure Feuerzeug die ganze Zeit in der Hand. Ja, habe ich vorher schon gesagt. Ja, ich habe es vorhin schon mal weg da. Ah. Ah, So. ist der Wald weg, du. Also ich glaube, die 20 Bäume sollten wir jetzt alleine hier am Liegen haben. 16 brauchen wir noch, ja. Ja. Kommen wieder mit dem Karreli da. Und ich holze weiter wie ein gestört. Oh! Achtung! Oh mein Gott, Alter. Kommst du zu mir? Hey! Kommst du zu mir? Warte schon. Nein, komm, lass dich schnell liegen, komm zu mir. Ich höre jemanden schreien. Ja, komm, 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 schnell. Komm schnell zu mir, Bin zu da. mir, zu mir, zu mir. Stopp. Jetzt so bleiben stehen. Danke. Ich glaube, das wird so eine Abholzfolge. Also, liebe Zuschauer, ihr habt auch ein Thumbnail schon gesehen. Aber jetzt habt ihr mal gesehen, wie es entsteht. He? Vielleicht. Vielleicht ist es so in Wo der letzten oder in der nächsten Folge. Wo sind die? Keine Ahnung, solange sie nicht vor mir stehen, ist es mir gleich. Ja, weißt du, plötzlich sagt es von irgendwo her und der Karren ist voll. So. Es wird knapp nicht lange. Um einen wahrscheinlich. Oder um zwei. Zwei. Scheiße. Ja, es liegt ja noch genug davor. Ja. Die Frage ist, wenn da jetzt die anderen Spastis schon wieder rumstehen. Nein, nein. Hase haben wir immer noch keine geschafft zu nehmen, ne? Ja, die Fallen sind immer noch leer. Ich So. kann säckeln. Sehr gut. Nice! Ah, das ist eine gute Idee eigentlich so, aber ich hoffe einfach, dass sie wirklich nicht raufkommen da. Aber sonst wäre es eigentlich wirklich geil, weil Ja, da wir können ja vor wirklich dran noch eine runter- Wand ziehen. Oh, du hast ja ein Loch drin gemacht. Hast du ein Loch drin? Ja. Aber kannst du überlaufen, ohne zu kumpen? Den Weg nicht, da musst du kumpen. Okay. Ja, das ist manchmal ein bisschen schwierig mit der Blaupause. Ich kann hier schon noch etwas vor dran setzen, aber das ist halt dann wieder scheiße zum drüberschießen. Ja, nein, Gut, lass ich das könnte so. hier, warte jetzt mal, ich habe eine Idee. Ich könnte hier Aber es ist gut so, weil so könnte. so eine Man könnte schon Fallen noch Verteidigungswand- vorne dran, könnte schon Fallen noch vorne dran herstellen. Ja, oder Verteidigungswang. Was sind die Dinger? Drei. So wieder Also, das ist jetzt eine richtig krasse Aufnahmesession gewesen, wie sie jetzt Ja, muss ich heftig. wirklich sagen, Alter. Also, was da alles abgegangen ist. Also hier, wo du offen lassen, zwischen, gell? Hier. Ich würde es machen, weil dann können wir auch wieder um die Seite rumpieken da und können es auch von daher abschiessen. Ja. Weil das ist Ja, schon noch gäbig gewesen, weil sie oder kommen zuerst ich mache mal eine Blaupause. Wir können natürlich jetzt einfach so durchziehen schnell. Nein, da Weil würde dann ich kannst du erst oben kommen. aber immer noch schießen. Ja, aber weißt du, das Gute ist eben, gewesen, dass du hast können da rausschiessen. Da würde ich Ich nicht könnte machen. hier auch ein Tor machen, warte mal. Ah gut, das ist... Nein. Nein, hör auf. Wir schauen mal, was passiert, Ich wenn könnte sie so, uns schau, angreifen. Ja, da könnten wir schon machen, ja mal. Aber weißt du, Einfach, ja. dass sie uns nicht raufkumpen, wir haben schon wieder Oh, Besuch. da kommt einer von links. Komm, lauf in die Zwei. Pfaue, lauf in die Pfaue, lauf in die Pfaue. Hey, das ist schon reingekumpelt. Ja, ich glaube, er muss aber rechts durch. Warte, ich locke ihn rein. Komm, lauf in die Pfaue, der Hund. Ja, die Säck. Komm hier, komm. Oh, der greift an. Wow. Das ist eine Frau. Wow. Wie ich der Pfaue aus, der Sack. Achtung, Der ist drin. Okay. kommt noch mal einer. Er hat zu ihr helfen. Oh, er ist in der Falle rein. Gut, ja, ich habe den Fall eingedrückt. Nice. Oh, die Mora lebt. Und der andere ist hinten. Oh, ich bin fast down, Alter. Ich bin fast down. Wieso? Ja, weil sie mich fickt da, die Alte. Oh, sie ist im Falle. Ist noch mal einer. Ja, ich bin fast down. Warte, muss ich irgendwie Tabletten fressen. Achtung, du stehst einfach so open fit, ich komm wieder rein. Ja, was soll ich machen? Weil ich kann nicht rein, weil drinnen ist der Anger. Ja, ich bin drin, ich gehe jetzt schauen wegen dem. Gut, Hanne, warte, schlagen. Er liegt am Boden. Finish him! Gut. Er steht. Alter, was Hey. das wieder für eine Folge? Ja, der Fackel Peter läuft immer noch um das. Einer läuft noch, ja. Achtung schnell. Stellen die Falle wieder neu. Ja. Wow. Ja, ich nehme die mal. Plumps. Weißt du, wir nehmen die immer mit rein, aber wir brauchen sie praktisch nie. Warum ist jetzt das Feuer nicht angegangen? Ja, wir sind ja schon wieder bei 20 Minuten. Ja. Was soll ich das noch machen da? Wo ist die Dame da? Hast du die Die mit? andere, ja, die ist drinnen, die liegt Ah, da okay. drinnen. Du musst da den Holzteil noch fertig machen. Ja. Ja. Ah nein, wir brauchen noch 5, scheiße. Ja. Nein, noch 4 noch. Ja. Nein, egal. Okay. Ja. Wo ist die Dame da? Wo ist die Dame? Da liegen zwei noch. Das ist aber der Herr, hä? Ja, die Frau. Gib mir die Frau schnell. Was machst du jetzt wieder? Nimmst du sein Nest oder was, du Grüße? Alter Mann. Hey, das ist nicht mehr die Warte, Frau ich hau von ihr vorhin. auf den Arsch. Ah, hey, lass meine Frau. Lass die Gisela sein. Hey, aber kann sie... Hey! Hör jetzt Nein, auf. sie liegt immer auf dem Rücken. Ja, aber ich glaube gar nicht mehr Frau, oder? Ich glaube, wenn sie Mama ist eine tot Frau. ist. Ja. Ah nein, es ist ein Typ jetzt. Ja? Ah, wenn du sie auf dem Arm hast, ist es ein Typ und wenn sie auf den Boden droppst, ist es eine Frau. Ja, hast du ein Fähnchen im Kopf. So, meine Ja, Damen so, und Herren. ja. Du oder ich? Ja. Nein, du. Ich. Meine Damen und Herren, das wär's gsi von Folge Nummer 15, glaube ich, mittlerweile. Es freut uns, Entschuldigung, es freut uns, dass ihr immer so fleissig zuschaut, Kommentare schreibt. Ich hoffe, wir können ein bisschen unterhalten mit dem ganzen Quatsch, den wir da machen auf YouTube für euch. Ich glaube, das ist so das oberste Ziel, das wir haben, oder? Ja, ziemlich. So, euch ein bisschen Unterhaltung bieten, ein bisschen durch die schwierigen Zeiten helfen. Und natürlich auch sonst, wir wünschen euch alles Gute, habt einen schönen Tag, Küssli aufs Nüssli, bleibt gesund und abonnieren wäre ein Träumchen. He? Mua. Tschüssi! Ciao! Ah. Oh, so.